أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der Sahabi, über den ich heute berichten werde, sein Name ist Muaz bin Jabal. Muaz war sein Name und sein Vater hieß Jabal bin Amr und seine Mutter hieß Hind bint Salsa. Sie gehörten dem Stamm Juhayna und einem weiteren Zweig davon. Abdurrahman war seine Kunyat, sein Name väterlicher Abstammungsseite. Sir Sahaba, Autor, schreibt, dass Muaz zwei Söhne hatte, Salama und Uay, und die Nachfahren von Salama heißen Banu Salama. Es gab in der Zeit des Islams nur zwei Personen aus diesem Stamm, Muaz und Abdurrahman. Hazrat Muaz bin Jabal war ein sehr heller, ein hübscher, einer mit einem hübschen Gesicht, einer mit sehr leuchtenden Zähnen und mit schönen Augen. Und er fiel durch seine Schönheit, durch seine Jugendlichkeit und Ausgewachsenheit und durch seine Frömmigkeit besonders in seinem Stamm auf und war sehr gütig. Er war 18 Jahre alt, als er den Islam annahm. Hazrat Muaz bin Jabal nahm an der Schlacht von Badr, Uhud und Khandaq und in all den Schlachten danach an der Seite des heiligen Propheten Muhammad sallam teil. Er nahm an der Schlacht von Badr teil, als er 20 oder 21 Jahre alt war. Seine Brüder mütterlicher Abstammung waren ebenfalls an diesen Schlachten beteiligt. Sahal bin Muhammad bin Jahad ist wohl nach einer Überlieferung ein Bruder von ihm und er war von dem Stamm von Banu Salama. Deshalb zählten die Banu Salama auch ihn zu ihrem Stamm. Als die Muhajirin nach der Hijra, nach der Auswanderung nach Medina kamen, hat der heilige Prophet Muhammad sallam Hazrat Abdullah und Hazrat Muaz bin Jabal in dem Bund der Brüderlichkeit vereint. Nach der Annahme des Islam hat Hazrat Muaz bin Jabal mit den Jugendlichen aus Banu Salama die Götzen von Banu Salama vernichtet. Im Zuge des Berichts über einen Sahabi habe ich das bereits berichtet, wie sie die Götzen ihrer Großfamilie vernichtet haben. Auch hier werde ich das nochmal erwähnen. Dieser Stamm hatte einen großen Götzen namens Munad aus Holz geschlitzt und bei sich in den Häusern, in dem Haus gestellt und ihn sehr gehuldigt.
Bai'at Akbar Saniya war der Anlass, als einige von diesem Stamm das Bait geleistet haben und dem Islam beigetreten haben. Sogar der Sohn von Amr hat gemeinsam mit Muaz das Bait abgelegt. Wie ich bereits erwähnt habe, habe ich im Zuge des Berichtes von Muaz bin Amr dieses Ereignis berichtet. Er hat seinen Vater Amr zum Islam zum Islam gerufen und er hat ihn nachts diesen Götzen genommen und in den Müll getan. Also Muaz bin Jabal war daran ebenfalls beteiligt. Sie haben diesen Götzen in den Müll geworfen und Amr hat ihn wieder gefunden und gesagt, wenn ich denjenigen ausfindig mache, der mit meinem Götzen diesen Umgang pflegt, werde ich sehr harsch mit dem umgehen und ihn bestrafen. Aber diese Jugendlichen haben diese Tat wiederholt und er fand ihn wieder in den Müll. Und als es zum dritten Mal, am dritten Tag, das Gleiche sich abspielte, sagte er zu seinem Götzen, ich weiß nicht bei Gott, wer dies mit dir tut, aber ich gebe dir mein Schwert und beschütze dich selbst, sagte dieser Amr zu dem Götzen. Und an dem nächsten Tag sah er, dass sein Götze nicht an seinem Ort ist und er ihn umwickelt um den Hals eines Hundes fand. Und das hat ihn sehr angeregt, darüber nachzudenken. Diesen Götzen, den ich zu meinem Gott gemacht habe, verfügt nicht einmal die Macht, die Kraft darüber, unter Verfügung eines Schwertes sich selbst zu beschützen. Wie ist dieser dann imstande, mich zu beschützen? Wie kann dieser also mein Gott sein? Das hat ihn also dazu geneigt, den Islam anzunehmen, und so kam er dem Islam nah. Hazrat Muaz bin Jabal, seine Liebe und seine Treue zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kann aus dem folgenden Ereignis ersichtlich werden. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nach Medina kam, haben die Menschen in den Straßen geweint, als der heilige Prophet aus dem Krieg zurückzog. Und man sagte ihm, dass es die Frauen der Ansar seien, die um ihre Märtyrer weinen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, weinte niemand um Hamza? Und dann begannen sie auch um Hamza zu weinen. Als Hazrat Muaz bin Jabal und weitere Sahaba dies hörten, diese gingen dann zu den Frauen aus Medina und versammelten diese und sagten ihnen, niemand wird über den Tod der Ansar, die in der Schlacht von Uhud gefallen sind, weinen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, das war seine Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, denn er spürte den Schmerz, den der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hamza radiallahu anhus Tod gespürt hatte. Obwohl es verboten ist, um Tote auf diese Weise zu weinen, hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam das für vorübergehend erlaubt, so dass um Hamza getrauert wird auf diese Weise. Aber wohlgemerkt, im Islam ist diese Art von Trauer, in der man unkontrolliert und sehr, sehr mit sehr vielen Geschreien um die Toten weint, verboten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist nach Hunain gezogen, welches in der Nähe von Taif sich befindet. Er hat Hazrat Muaz bin Jabal zurückgelassen in Mekka, damit dieser den Mekkanern den heiligen Koran lehrt. Muaz bin Jabal hat stets an den Diensten an der Seite des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in den Schlachten teilgenommen. Als er gefragt wurde, dass er in Medina zurückgelassen wurde
und einer aus dem Stamm Banu Salma, Ka'b bin Malik, sich bei dem heiligen Propheten Muhammad sallam beschwert hat, hat Muaz ihn davon abgehalten und gesagt und zum heiligen Propheten Muhammad sallam gesagt, dass über den Sahaba, über den er schlecht spricht, dass er stets nur Gutes von ihm erfahren hat, und das war seine Tugend, dass er aktiv sich dafür einsetzte, dass niemand hinter dem Rücken eines anderen schlecht über ihn spreche. Es heißt in einer Überlieferung, dass 4 Menschen den heiligen Koran gesammelt haben: Muaz bin Jabal, Ubay bin Ka'b, Zaid bin Sabit und Hazrat Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma berichtet, dass er den heiligen Propheten Muhammad sallam sprechen hörte, dass er von 4 Personen den heiligen Koran hat sich anhören lassen, und das sind dieselben Namen, die soeben verlesen wurden. Der zweite Khalifa, Hazrat Khalifa Sani radhiyallahu anhu, sagt, es wurde bereits erläutert im Zuge des Berichtes über Ka'b, dass der heilige Prophet Muhammad sallam eine kleine Gruppe, Gemeinschaft von denen, die den heiligen Koran lehrten, gebildet hatte. Diese hatten den von heiligen Propheten Muhammad sallam gelernt. 4 große Gelehrten waren darunter. Ihre Aufgabe war es, dass sie den heiligen Koran vom heiligen Propheten Muhammad sallam lernen und dies den Menschen, den Leuten lehren. Und darüber hinaus gab es sehr viele Gefährten, die den Menschen den Koran lehrten. Aber die 4 großen Gelehrten waren Abdullah bin Mas'ud, Salim bin Mola ibn Huzaifa, Muaz bin Jabal, Ubay bin Ka'b. Die ersten 2 sind die zugewanderten Muhajirin und die anderen sind Ansar. Vom Beruf her waren sie, Abdullah bin Mas'ud war ein Arbeiter, und dann gab es die restlichen 3 waren aus allen anderen Berufszunften, die es damals üblich war in der Gesellschaft, sodass alle Zünfte vertreten waren. Der heilige Prophet Muhammad sallam pflegte zu sagen, diejenigen, die Koran lernen möchten, sollten von einem dieser 4 den Koran lernen: Abdullah bin Mas'ud, Salim, Muaz bin Jabal oder Ubay bin Ka'b. Das waren die 4, die den gesamten Koran durch den heiligen Propheten Muhammad sallam gelernt haben oder sich haben durch ihn berichtigen lassen. Aber es gab noch viele weitere Gefährten, die vom heiligen Propheten Muhammad sallam den Koran gelernt haben, auf direkte Weise Stücke des Korans gelernt haben. In einer Überlieferung heißt es nämlich, dass Hazrat Abdullah einmal Abdullah bin Mas'ud ein Wort auf eine bestimmte Weise gelesen hat, wobei Hazrat Umar radhiyallahu anhu ihn berichtigt hat. Aber Hazrat Abdullah bin Mas'ud sagte, so habe ich das vom heiligen Propheten Muhammad sallam gelernt. Hazrat Umar nahm ihn mit zum heiligen Propheten Muhammad sallam und sprach zum Propheten Muhammad sallam, er liest den Koran falsch. Der heilige Prophet Muhammad sallam forderte ihn auf, dass er diesen vorlesen möge. Der heilige Prophet Muhammad sallam, als er ihn sich anhörte, sagte, das ist richtig. Hazrat Umar sagte, uns haben sie das anders gelehrt. Der heilige Prophet Muhammad sallam hat gesagt, auch das ist richtig. Das zeigt erstmal, dass es auch weitere Sahaba gab, außer den 4, die durch den heiligen Propheten Muhammad sallam den Koran auf direkte Weise gelernt haben, so wie die Aussage von Hazrat Umar radhiyallahu anhu das klar und deutlich beweist. Der heilige Prophet Muhammad sallam hatte gesagt, dass du aus meiner Umma, aus meiner Gefolgschaft, Hazrat Abu Bakr derjenige ist, der am barmherzigsten ist, der
Und derjenige, der am standhaftesten ist, das ist Umar. Und der am meisten Keuschheit pflegt, ist also Usman. Und derjenige, der in seiner Urteilskraft am besten ist also Ali. Und derjenige, der den Heiligen Koran am meisten kennt, das Buch Gottes, ist Ubay bin Ka'b. Und derjenige, der das Verständnis von Halal und Haram am meisten hat, ist Muaz bin Jabal. Und derjenige, der die Pflichten Gottes am meisten beherrscht, ist Zaid bin Sabit. Höret, sagte der heilige Prophet Muhammad, in jeder Umma gibt es einen Treuhandschafter. Und der Treuhandschafter dieser Umma, dieser Gefolgschaft, ist Ubaidah bin Jarrah. Im Zuge einiger Sahaba ist diese Überlieferung bereits erwähnt worden. Es waren ungefähr diese Worte. Hazrat Abu Huraira sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sagte, was für ein edler Mensch ist Abu Bakr, Hazrat Umar, Ubaidah bin Jarrah, und was für ein großartiger und schöner Mensch ist Sabit bin Qais bin Shumas. Muaz bin Jamal ist auch ein hervorragender Mensch. Musnad Ahmad bin Hanbal ist die Quelle dieser Überlieferung. Der heilige Prophet Muhammad sagte, O Muaz, gewiss, ich liebe dich. Hazrat Muaz sagte, meine Eltern mögen geopfert werden für sie, O Prophet, ich liebe sie auch. Der heilige Prophet sagte, ich lege dir ans Herz, nach jedem Gebet, nach jedem Namaz zu sprechen, Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. O mein Herr, helfe mir, damit ich deiner gedenke und dass ich dir danke und dass ich auf schöne Weise dich huldige und anbete. Hazrat Muaz bin Jabal sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sagte, soll ich dir ein Tor des Paradieses verraten? Hazrat Muaz sagte, nur zu, O Prophet. Der heilige Prophet Muhammad sagte, rezitiere sehr oft La hawla wa la quwwata. Hazrat Muaz berichtet, dass der heilige Prophet Muhammad über den besten Glauben fragte, woraufhin der heilige Prophet Muhammad antwortete, der beste Glaube ist, dass du die Menschen für Allah liebst und dass du die Menschen nur für Allah verabscheust und dass du deine Zunge fortwährend im Gedenken Allahs verweilen lässt. Darüber hinaus fragte Hazrat Muaz, was er noch machen könne. Der heilige Prophet Muhammad sagte, du solltest für die Menschen nur das erwählen, nur das für gut erachten, was du für dich gut erachtest, und das verabscheuen, was du für dich verabscheust. Hazrat Jabir bin Abdullah sagt, dass Hazrat Muaz mit dem heiligen Propheten Muhammad gemeinsam gebetet hat und dann zu seinem eigenen Volk zurückging und für diese dann das Gebet vorbetete. Also er verrichtete erst das Gebet in der Moschee, in der Masjid Nabawi mit dem heiligen Propheten und dann ging er zurück zu seinem Ort und verrichtete das Gebet vor. Er war dann der Imam dieser Menschen danach. Eines Abends verrichtete er das Gebet von Isha, das Isha-Gebet, und dann kam er zurück und betete vor den Leuten und hatte angefangen, das Surah Baqarah zu rezitieren in einer Rakat. Ein Mann unterbrach das Gebet und verrichtete das Gebet alleine, weil er gesehen hat, dass es eine sehr lange Sure ist. Deshalb unterbrach er das gemeinschaftliche Gebet und verrichtete das Gebet getrennt und
ging davon. Die Menschen fragten ihn, bist du zu einem Munafik, zu einem abtrünnigen Heuchler geworden? Er sagte, bei Gott, ich bin kein Heuchler geworden. Ich werde zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gehen und ihm berichten, dass ich dies so getan habe, denn wenn ich ein Heuchler wäre, hätte ich mich versteckt. Ich werde zum Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gehen und ihm davon berichten, dass ich das so getan habe. So kam er zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wir sind diejenigen, die das Wasser für die Kamele in den Häusern beliefern, und wir arbeiten den gesamten Tag. Und Hazrat Muaz hat mit ihnen das Isha-Gebet verrichtet, und dann ist er zu uns gekommen und hat angefangen, in dem Gebet die Surah al-Baqarah zu rezitieren, als er in unser Viertel, in unsere Moschee kam. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat sich zu Hazrat Muaz gewandt und zu ihm gesagt, O Muaz, willst du die Menschen denn vor einer Prüfung stellen? Bist du einer, der die Menschen vor einer Schwierigkeit stellen möchte? Der heilige Prophet Muhammad sagte, du solltest in dem Gebet dieses Folgendes rezitieren, und das sagte der Prophet Muhammad zweimal: Washamsi wa duhaha wal layli idha yakhshaha wasabbi isma rabbikal ala. Diese 4 Suren sind beispielsweise Stücke aus dem Koran, die du rezitieren kannst, wenn du vorbetest. Muslim berichtet darüber. In Bukhari wird diese Überlieferung folgendermaßen erwähnt, dass eine Person kam und es war schon Abend, und er hat sich zufällig Hazrat Muaz beim Vorbeten gesehen, dass er der Imam von einer Gebetgemeinschaft ist. Er hat seine Kamele festgebunden und sich angeschlossen, und als er gesehen hat, dass die Surah al-Baqarah, eine sehr lange Surah, rezitiert wird, hat er sich wieder abgetrennt, und missfiel ihm, und er beschwerte sich beim heiligen Propheten Muhammad sallam über Hazrat Muaz. Der heilige Prophet Muhammad sallam sagte 3-mal zu Muaz, O Muaz, du stellst die Menschen vor Prüfung, und sagte das 3-mal. Wieso hast du nicht Sabbis mir Rabbika ala oder Washamsi wa duhaha wal layli idha yakhshaha rezitiert? Also diese verschiedene Suren, wieso hast du diese nicht rezitiert? Denn hinter dir beten auch schwache Menschen und arbeitenden Menschen und ältere Menschen. Der zweite Khalif, Hazrat Sani, sagte über dieses Ereignis und über das Rezitieren von kleinen Suren in dem Namaz, Surah Rashia, Surah Fajr, solche kurzen Suren waren eher beliebt bei dem heiligen Propheten Muhammad, die er in dem Gebet, wenn er das Gebet leitete, rezitierte, und berichtet dann über das Ereignis von Hazrat Muaz bin Jabal, dass Hazrat Muaz nämlich einmal das Gebet leitete und eine Person sich dem Gebet anschloss, und es heißt, dass er, in einigen Überlieferungen heißt es, dass er Surah Al-Imran oder Surah Nisa rezitiert hat. Das sind alles sehr lange Suren. Als das Gebet sich sehr lang zog, hat er sich vom Gebet abgewendet von dem gemeinschaftlichen Gebet, und man fragte ihn nach dem Gebet. Man sagte zu Hazrat Muaz, eine Person kam, schloss sich an und trennte sich wieder vom gemeinschaftlichen Gebet hinter ihnen und hat sich in der Ecke gestellt, hat sein Gebet verrichtet und ist weggegangen. Hazrat Muaz sagte, er war bestimmt ein Heuchler. Und dieser selbst, heißt es in dieser Überlieferung, also Hazrat Muaz ging zum heiligen Propheten Muhammad sallam und berichtete über dieses Ereignis, dass ich nämlich das Gebet leitete. Eine Person kam, schloss sich an. Als sich das Gebet langgezogen hat, hat er sich abgewendet und hat das Gebet alleine zu Ende verrichtet und ist weggegangen. Als diese Person erfuhr, dass man sich über ihn beim heiligen Propheten Muhammad sallam beschwert hat, kam er zum heiligen Propheten Muhammad sallam und schilderte seine Version des Ereignisses, dass er nämlich sich angeschlossen hat, als er
Muaz bin Jabal das Gebet verrichtet hat, aber dieser das Gebet sehr lange gezogen hat und wir sind Arbeiter und meine Kamelin hatte noch nicht ihr Fraß bekommen und ich musste mich darum kümmern und ich habe mich dann abgewendet und bin mit meiner Kamelin nach Hause und habe sie gefüttert. Der heilige Prophet Muhammad hat sein Missfallen darüber geäußert und zu Hazrat Muaz gesagt, willst du die Menschen denn vor einer Prüfung stellen? Wieso hast du nicht die kleinen Suren des Heiligen Korans rezitiert? Wieso hast du so lange Suren des Heiligen Korans rezitiert? Dies zeigt, dass der heilige Prophet Muhammad diese Suren, die er hier erwähnt hat, zu mittleren Suren des Heiligen Korans gezählt hat. In bestimmten Umständen kann man durchaus längere Suren rezitieren und in bestimmten Umständen kann man sehr kleine Suren rezitieren. Aber die Regel sollte sein, dass man mittelgroße, mittellange Suren rezitieren sollte. Das hat der zweite Khalifa, also Khalifatul Masih Sani, daraus erschlossen und die Jamaat so angewiesen. So sollte man immer die Umstände achten und man sollte auch gemäß dessen, was man überhaupt auswendig kennt. Manchmal ist es so, dass man jemanden nur findet, der jetzt nicht so viele Suren und so lange Sure kennt, aber im Allgemeinen sollte man sich diese Anweisung merken, dass in dem gemeinschaftlichen Gebet nicht lange Suren rezitieren werden sollten, denn es gibt unterschiedliche Menschen, die hinter einem beten. Das sind Kranke, das sind Schwache, das sind Ältere, das sind Arbeitende. Hazrat Muaz bin Jabal sagt, dass ich hinter dem heiligen Propheten auf einem Ross ritt. Der heilige Prophet sagte, O Muaz bin Jabal, und das war eine großartige Segnung für mich, dass der heilige Prophet ich sagte, O Prophet, das ist eine großartige Segnung für mich. Der heilige Prophet sagte wieder, O Muaz, und jedes Mal antwortete er, O Prophet, ich bin da, es ist eine große Segnung für mich. Der Prophet sagte, weißt du, was das Recht Gottes auf den Menschen, bei den Menschen ist? Hazrat Muaz sagte, der Prophet Gottes weiß besser. Der heilige Prophet sagte, dass diese den Gottesdienst verrichten und ihm niemanden beigesellen. Dann sagte der Prophet Muhammad nochmal, O Muaz, hörst du? Muaz sagte, ja Prophet, ich bin hier und es ist eine Glückseligkeit für mich. Weißt du denn, was die Menschen für ein Recht Gott gegenüber verfügen? Der heilige Prophet Muhammad sagte, wenn die Menschen ihren Teil des Rechtes erfüllen, dann haben sie auch ein Recht gegenüber Gott. Das ist nämlich, dass er sie nicht bestraft. Jene, die also so Gott anbeten und ihm gegenüber gehorsam sind, ihr Recht ist es, dass Allah sie dann nicht bestraft. Hazrat Muaz sagt, dass ich eine Reise mit dem heiligen Propheten unternahm. Der heilige Prophet lief. Ich sagte zum Propheten, O Prophet, sagt mir eine solche Tat, die mich in das Paradies eintreten lässt und von dem Fegefeuer fernhält. Der heilige Prophet sagte, das ist eine große Sache, die du von mir wissen möchtest. Ja, das kann aber ein leichtes für denjenigen sein, der Gott fürchtet. Bete Gott an und stelle ihm niemanden zur Seite. Verrichte das Gebet, entrichte das Zakat, faste in den Tagen des Ramadan und pilgere, verrichte das Hajj. Soll ich dir über die Toren des Paradieses berichten? Sadqa ist ein Schutz und das Fasten ist wie das Wasser und das nächtliche Gebet der heilige Prophet las in diesem Zusammenhang,
Tatajafa Junubuhum. Der heilige Prophet Muhammad sallam verlas in diesem Zusammenhang den folgenden Vers. Die Übersetzung lautet wie folgt: Sie trennen sich von ihren Betten und sie rufen Gott in einer Hoffnung und in einer Furcht. In Furcht und in Hoffnung rufen sie ihren Herrn an, und das, was wir ihnen gewährt haben, davon entrichten sie Abgaben, und niemand von ihnen weiß, was wir für ihn vorbereitet haben, als Lohn dafür, was sie zu pflegen taten. Und das Höchste, um zu wachsen, ist das Dschihad. Soll ich dir nicht etwas sagen, was das Fundament all dieser Dinge ist? Ich sagte nur zu, o Prophet Gottes. Der heilige Prophet Musallam nahm seine Zunge in die Hand und sagte: Zähme diese. Ich sagte: O Prophet Gottes, sallallahu alaihi wasallam, werden wir denn an unserer Zunge gemessen und geprüft und geurteilt werden? Was wir nämlich darüber sagen, der heilige Prophet sallam sagte: Ja, O Muaz, mögest du nur Gutes erfahren. Das, was du mit deiner Zunge sprichst, scharfe Sätze formulierst und anderen Menschen emotionales Leid zutust und Unheil stiftest und viele andere Schändlichkeiten dadurch entstehen lässt. Wenn man also die Zunge in Richtung des Bösen verwendet, das sind dann Dinge, die einen die ihn mit dem Gesicht ins Feuer werden stoßen lassen. Hazrat Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu sagte, dass Hazrat Muaz bin Jabal zu Lebzeiten des heiligen Propheten Muhammad und in der Ära von Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu eine Fatwa zu verlesen pflegte. Umar bin Sahal bin Abu Khasama berichtet, dass sein Vater sagte, dass 3 Personen aus den Muhajirin und 3 aus den Ansar die Fatwas verlasen. Hazrat Ubay bin Ka'b, Hazrat Umar, Hazrat Muaz bin Jabal, Hazrat Zaid bin Sabit und 2 weitere. Hazrat Abdurrahman bin Qasim berichtet weiter durch seinen Vater, dass Hazrat Abu Bakr Siddiq immer, wenn er einen Ratschlag brauchte, rief er folgende Personen: Hazrat Umar, Hazrat Usman, Hazrat Ali, Hazrat Abdurrahman bin Auf, Hazrat Usman bin Jabal, Hazrat Ubay bin Ka'b und Hazrat Zaid bin Sabit. Sie ihn zu beratschlagen. All diese gaben Fatwas. Sie waren also quasi die Mitglieder eines Komitees, das sie auf Grundlage ihres Wissens, was sie durch den heiligen Propheten erwarben, die Fatwas zu geben in Medina. Er ging später nach Syrien und hat sich dann zurückgezogen in der Zeit von Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Hazrat Umar radhiyallahu anhu sagte, dass ganz Medina abhängig ist in den Angelegenheiten von seinen Fatwas. Und er sagte zu Hazrat Abu Bakr Siddiq, er möge ihn bitte aufhalten. Aber Hazrat Abu Bakr Siddiq sagte, derjenige, der bereits einen Entschluss gefasst hat und das Märtyrium bevorzieht, den werde ich nicht aufhalten. Hazrat Umar sagte, auch die Menschen können auch in ihren eigenen Betten das Märtyrium erlangen. Aber Abu Bakr hielt ihn nicht auf. Hazrat Muaz bin Jabal, als er
das Tahajjud-Gebet in der Nacht verrichtete und betete: O Allah, die Augen der Menschen sind zu und die Sternen leuchten. Du bist derjenige, der Erhalter aller Dinge ist und der Ewige ist. Ich bin schwach, um mich von dem Feuer in Schutz zu nehmen. O Allah, bitte gebe mir meinen Lohn. Nur du allein wirst mir deine Huld gewähren, dass du mich mit Erbarmen begegnest am Tage des jüngsten Gerichtes. Was für eine großartige Haltung der Furcht. Der heilige Prophet Muhammad rief Hazrat Muaz. Hazrat Muaz sagte: Ich bin hier, o Prophet, ich diene euch. Muaz, sagte der Prophet Muhammad abermals, dreimal rief der Prophet seinen Namen und sagte: Derjenige, der aus reinem Herzen bezeugt, dass Allah der einzige Anbetungswürdige ist und Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Prophet Gottes ist, Allah wird gewiss das Feuer ihm gegenüber verbieten, haram machen, ihn davor beschützen. Der heilige Prophet Muhammad sagte, Hazrat Muaz fragte: Soll ich das nicht hinaus in den Menschen verkünden, diese frohe Botschaft? Der heilige Prophet Muhammad sagte: Nein, diese würden sich nur auf diese Sache begnügen und Vorlieb nehmen. Deshalb sagte Hazrat Muaz bin Jabal diese Sache erst weiter an die Menschen, als er kurz vor dem Sterben war. Als er noch wohlauf war, hat er das niemandem verraten. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib hat das diesbezüglich gesagt, dass das etwas ist, das ist eine Sache des Wissens und es besteht halt dabei die Gefahr, dass die Menschen das allgemein als genügend erachten, allein die Kalima zu sprechen und dann keine guten Taten mehr verrichten. Und wir sehen auch, dass im Allgemeinen die Muslime sich auch einfach nur damit begnügen, nur das zu sagen und keine Taten folgen lassen. Deshalb sollte man das nur richtig verstehen. Auch Muslim hat durch Hazrat Ibn Mas'ud eine Überlieferung mit aufgenommen. Ma anta bi muhaddisin yawman hadisan la yabluhu uquluhum illa kana libadihim fitna. Diese Worte des Propheten Muhammad sallam bedeuten, dass die Menschen nur gemäß ihrem Verstand adressiert werden sollten, denn manche Dinge können die Menschen vor großen Prüfungen und Unheil stellen. Deshalb sehen wir, dass gemeinhin Shahsab sagt sogar, nein, das sind sehr lange Überlieferungen. Das würde zu lange dauern. Er schreibt weiter, dass die vermeintlichen Gläubigen La ilaha illallah Muhammad Rasulullah einfach nur als Lippenbekenntnis genommen haben und die Verpflichtungen der Scharia von sich weggetan haben. Und die Molvis denken, jeder Molvi denkt, dass derjenige, der hinter mir das Gebet verrichtet und das Kalima spricht, er hat den Glauben erfüllt und die Erlösung erlangt. Aber genau vor dieser Befürchtung hat der heilige Prophet Muhammad auch gewarnt, dass in der Endzeit der Glaube nicht mehr im Herzen der Menschen, sondern weit weg von den Menschen sein würde. Und deshalb hat er auch gesagt, dass dieses
diese Formel sie nicht dazu irreleiten sollte, sich darauf zu begnügen. Es gibt auch andere Dinge, dass der heilige Prophet Muhammad gesagt hat, wenn das rezitiert und ständig wiederholt wird, würde man das Paradies erlangen, aber das kann nicht wortwörtlich genommen werden ohne Taten. Als der Hazrat Muaz bin Jabal sich immer wieder bei dem heiligen Propheten als anwesend geäußert hat und gesagt hat, ich bin da, und der Prophet ihn auch mehrmals gerufen hat, sodass er seine vollkommene Aufmerksamkeit hatte, dass er sich das mit voller Aufmerksamkeit und mit Bedacht einprägen würde. Nur dann hat der heilige Prophet ihm diesen Weg, diese Formel verkündet, als er sicher war, dass er das so nicht unter den Menschen verkündet, aber dem heiligen Propheten ging es, so können wir das erschließen auch, dass das als ein Aspekt des Wissens auch an die Umma weitergegeben werden kann. Aber diejenigen, die behaupten, Gläubige zu sein und nur durch das Sprechen der Kalima denken, dass sie frei von Götzendienst geworden sind, wenn man ihre wahre Zustände betrachtet, dann sind sie sehr tief in Götzendienerei und Gott Beigesellung verstrickt. Und wir wissen, dass vielen es nicht gut ergangen ist, die auch das Kalima gesprochen haben, und ihre Zustände haben bewiesen, dass allein das Sprechen der Kalima und das Wiederholen der Kalima mit jemandem oder hinter jemandem niemals begnügen kann, dass er ein fester Gläubiger wird und seine Erlösung erlangt. Das ist vollkommen entgegen der Lehre des Heiligen Korans, so wie einige Muslime derzeit auch hinsichtlich des des Monats Rabiul Awwal einige Menschen versuchen zu bekehren. Der wahre Sinn liegt darin, dass sie die Lehre des heiligen Propheten Muhammad in diesen Menschen einhauchen, ihnen diese Lehren, und sie nicht nur oberflächlich zu Muslimen machen und sich selber als Muslime erachten und die Erlösung auf Gott überlassen. Das ist das, was den heiligen Propheten eine Freude bereiten würden und seine Umma weiterbringen würden, wenn man das Durud für den heiligen Propheten Muhammad sprechen würde und gleichzeitig den heiligen Propheten Gott dafür danken würde, dass er den Glauben des heiligen Propheten Muhammad nicht hat ohne seine Hilfe gelassen, sondern auch in dieser Zeit seinen Gesandten geschickt hat, um diesen Glauben wieder aufbeleben zu lassen, der uns die Wahrheit, die wahre Kenntnis über die Kalima und über die Scharia verkündet und lehrt, damit die Wahrheit der Scharia, die wirkliche Lehre der Scharia ihnen sich offenbart, damit sie die Worte Gottes und des Propheten verstehen und auch uns die wahre Lehre des Heiligen Korans und die Lehre der Kalima näher bringen und uns zu Praktizierenden dieser Lehre machen. Hazrat Muaz bin Jabal sagt, wir waren im Zuge der Schlacht von Tabuk mit dem heiligen Propheten hinausgegangen und er pflegte die Gebete zusammenzulegen. Eines Tages hat er das Gebet etwas später verrichtet. Als er hinauskam und das Zuhr- und Asr-Gebet gemeinsam verrichtete, ging er wieder hinein und kam später wieder hinaus und das Maghrib- und Isha-Gebet wieder gemeinsam verrichtet. Der heilige Prophet sagte, morgen werdet ihr an dem Brunnen von Tabuk gelangen. Das bedeutet aber nicht, dass alle Gebete zusammen verrichtet wurden, sondern dazwischen war ein zeitlicher Abstand. Zuhr und Asr und Maghrib und Isha wurden immer zu der letzten zulässigen Zeit verrichtet. Als der heilige Prophet Muhammad der Prophet sagte, bis morgen werdet ihr an
der Quelle von Tabuk ankommen und bis die Sonne nicht vollkommen aufgegangen ist, werdet ihr dieses Ziel nicht erreichen. Der Heilige Prophet hat eingeschätzt, dass es helligster Tag sein wird. Ihr werdet diejenigen, die zuerst das Ziel erreichen, dürfen nicht so lange aus der Quelle trinken, bis ich nicht dort angekommen bin. Die Sahaba sagen, dass 2 Personen bereits dort vor uns angekommen waren. Sehr wenig Wasser strömte aus dieser Quelle. Der heilige Prophet Muhammad sagte, diese 2, die vorher schon angekommen waren, habt ihr denn das Wasser bereits berührt und getrunken? Der heilige Prophet Muhammad tadelte beide, denn ich habe euch davon abgehalten und das, was Allah dem heiligen Prophet gestattete, so tadelte er diese. Und der heilige Prophet nahm etwas Wasser aus dieser Quelle und tat es in einem Fass und dann waschte er sich die Hände und das Gesicht und dann hat er dieses Wasser wieder zurück in den Brunnen gegossen und geworfen, zurückgetan und man sah plötzlich, dass diese Quelle plötzlich sehr schnell anfing zu strömen. Davor war das ein sehr, sehr dünner Strom und danach floss es dermaßen, dass alle Menschen sich satt getrunken hatten, ihren Durst gestillt hatten. Dieses Wunder geschah, als der heilige Prophet Muhammad gerade einmal angekommen war an dem Ort von Tabuk. Einige berichten, dass es auf dem Rückweg an dem Ort von Mushaqqaq geschehen ist. Hazrat Imam Malik berichtet in seinem Buch Motta, dass Muhammad bin Abdul Baqi Zarqani die Erläuterung zu diesem Hadith folgendermaßen erläutert, dass das Wissen und dass es Verfügung aus dem Ungesehenen ist, was sich dort ereignet hat. Hazrat Muaz ist nach Syrien gegangen und ist in Syrien verstorben und man nahm an, dass durch den Segen von Hazrat Muaz dieser Ort wieder zu seinem Grünen und zu seinem Aufgedeihen zurückfinden würde und dieser Ort war so aufgeblüht, dass es seinesgleichen suchte. In einem weiteren Buch heißt es, dass der Machthaber von Tabuk sagte, dass diese Quelle 14 Jahrhunderte sehr schnell geflossen hat. Danach wurde das in Zweigen in kleinen Wassermühlen aufgeteilt und in 24 Richtungen. Und wir sahen auch, so heißt es in einem aktuellen Buch, dass all diese Wassermühlen sehr, sehr schnell gelaufen sind und das Wunder des heiligen Propheten Sallam wirkte bis heute noch. Außer in Medina und Khaybar haben wir noch nie so viel Wasser gesehen wie durch dieses Wunder des heiligen Propheten Sallam in Tabuk. Die Wahrheit ist, dass sogar dieses Wasser, dieser Strom, sogar die Ströme und die Quellen von Medina und von Khaybar überragt. Und man sieht, dass sich hier sehr viel Weide und sehr viel schöne Bäume daraus entstanden sind. Ich werde über einigen Verstorbenen über sie berichten. Khan Sahib, der auch Diabetes hatte und auch Typhoid hatte, am 10. Oktober wurde er in das Krankenhaus eingeliefert.
der dann auch im Krankenhaus verstorben ist. Er war ein Musi. Hinterbliebene sind Sakina Begum, seine Frau, Faria, seine Tochter und Rehan, sein Sohn. In dem Dienst der Jamaat war er stets an vorderster Front. Er war stets helfend und hat die ihm Untergestellten sehr, sehr liebevoll behandelt und auch die Muballighin. In Jamia Qadian hat er 1980 abgeschlossen, 88 hat er, Hazur berichtigt, sich in die Jamia angemeldet und 88 die Jamia abgeschlossen und mit sehr viel Mühe 32 Jahre lang seine Dienste für die Jamaat erbracht. An vielen Orten hat er die Menschen zu den Beds verholfen. Seine Frau Sakina Begum sagte, dass Maulvi Sahib sagte, dass er als erstes in Ariana zugeteilt wurde. Es gab keinen Ahmadi dort und keinen richtigen Ort. Und er hat das Center dort gegründet. Er ging in den umliegenden Dörfern, hat die Botschaft der Jamaat dort gebracht. Eine Person sagte, unsere Kuh gibt keine Milch. Wenn eure Jamaat die wahre Jamaat ist, dann solltest du uns etwas geben, was wir unserer Kuh geben können und darüber sprechen, ein Gebet sprechen. Maulvi Sahib hat Surah Fatiha und Durud Sharif und einige Gebete über das Wasser gesprochen und das den gegeben, und er ist dann in diesem Dorf geblieben und unter einem Baum in diesem Dorf hat er die ganze Nacht geweilt und in Gebeten verweilt, und damit Allah ein Wunder für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias Islam zeigen möge. In derselbigen Nacht kam noch eine Person laufend zu ihm mit voller Freude, mit vollem Eimer Milch, dass Allah ein Wunder gezeigt hat, und hat ihm gesagt, meine ganze Großfamilie wird jetzt der Jamaat beitreten. Rehan, sein Sohn, sagt, dass er sehr gütig und liebevoll mit allen umgegangen ist und für das Wohlgefallen Allah sein Leben verbracht hat, und er hat immer jede Anweisungen des Kalifen befolgt und auch uns dazu angehalten, stets mit uns sehr liebevoll umgegangen. Er hat neben den Diensten an die Jamaat auch in den häuslichen Arbeiten sich beteiligt und der Mutter geholfen im Haushalt. Er hat stets seine eigenen Gebete geschützt und auch unsere Gebete geschützt. Alle, die mit ihm gearbeitet haben, die Muballighin und Muallamin, dass er ein vorbildhafter Muballigh war und sehr, sehr einfühlsam war, und wir haben ihn nie wütend erlebt. Ein weiteres Janaza von einem Local Missionary aus Malaysia am 7. Oktober ist er in die Ohnmacht gefallen. Er wurde in das Krankenhaus geliefert und hat sich dem danach nicht mehr erholen können. 68 Jahre war er alt, als er verstorben ist. Er war ein Musi. Neben seiner Frau hat er 8 Kinder. Slauddin und Masur Ahmad Sahib sind seine Schwiegersöhne in Malaysia. Er ist in Philippinen geboren. Nachdem er seine Universitätsstudium abgeschlossen hat, hat er eine Organisation, eine oppositionelle Organisation, die gegen die Regierung war, angeschlossen. 1970 sind sie aus Philippinen nach Malaysia gezogen und dort dann permanent sich niedergelassen. Allah hat sein Herz gewandelt, und er hat mehrmals den verheißenen Messias, Islam, den zweiten Kalifen und den dritten Kalifen in Träumen gesehen. Und 1973 hat er an der Jalsa Sana teilgenommen, und dort hat er auch, nachdem er die Atmosphäre der Jalsa gesehen hat, seinen Glauben über die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias, Islam, noch gestärkt und das Bett abgelegt. Sindaken, an dem Ort, wo er gewohnt hat, gab es keinen Muballigh. Er war eine sehr dürstige Seele und hat sich sehr mit der Literatur der Jamaat auseinandergesetzt, ist förmlich eingetaucht
und hat sehr viel Tabligh innerhalb seiner Familie und seinen Freundeskreisen gemacht. Und viele Menschen sind dem Islam beigetreten durch seinen Aufrufen und durch seine Verkündigung. Er wurde als Muallim dann bestimmt und hat mit einigen Muballighin dort zusammengearbeitet in den Philippinen. Hatte eine sehr fromme Natur, war stets wissensbedürftig, ein demütiger Mensch und gottesfürchtig. Und auf diese Weise hat er auch seinen Dienst abgeleistet. Er hat sehr viel auch mit den Christen diskutiert und viele Menschen in den Islam geholt. Er konnte nicht Urdu sprechen, aber er hatte sehr viel Wille, Urdu zu lernen. Er kannte viele Urdu-Gedichte auswendig, war sehr gastfreundlich und ein sehr, sehr disziplinierter Mensch. Und er wollte, dass jeder Mensch diszipliniert sein Leben verbringt und hat auch gemäß den Prinzipien der Disziplin die Tarbiyat-Arbeit an den Menschen geleistet. Und er hatte sehr viel Schmerzen und Krankheit, aber hat niemals diese während seines Dienstes in irgendeiner Weise als Hürde haben lassen. Ein weiteres Janaza über einen Herrn, welcher zuvor einer christlichen Familie angehörte. Sein ältester Bruder hat erst die Jamaat angenommen, danach hat die ganze Jamaat die Ahmadiyyat angenommen. Danach hat er 3 Jahre lang in Jamiatul Mubashirin einen Kurs und einen Abschluss belegt und ist dann wieder zurück zu seinem Ort gegangen. Auch in Qadian wurde er eingesetzt für die Talim, für die Bildung und Erziehungsarbeit der Jamaat. Er verfügte sehr gute Methoden und Fähigkeiten, Tabligh zu machen. Es gab viele Menschen, die durch ihn weiterhin in der Jamaat eingetreten sind und 2 davon sind auch Musian. Ein Sohn und 2 Töchter gehören zu den Hinterbliebenen. Ein Sohn von ihm hat sogar dieses Jahr die Jamia abgeschlossen. Möge Allah die Ränge all dieser Verstorbenen erhöhen, sie in seiner Barmherzigkeit einhüllen, mögen ihre Nachfahren ihre guten Taten und Tugenden vollführen und so wie diese ihre Nachfahren und Mitmenschen erzogen haben, mögen diese auf diesem Pfad bleiben. Manche Kinder dieser verstorbenen Brüder sind Waqf Zindagi, möge Allah sie sehr liebevoll mit seiner Liebe und Güte umgehen. Wie ich bereits erwähnt habe, werde ich nach der Jumma das Namaz Janaza in Abwesenheit leiten. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.